Ich wundere mich, Nacht für Nacht, um Mitternacht, dass der Himmel nicht zusammenkracht, um mein Gewiese unter der Lawine seines Dunkels zu begraben, um im Sterninferno in Sekunden meine Seele zu verbrennen. Es kann nicht sein, es kann nur sein, weil den Kosmos eine unsichtbare, aber mosaikgeschmückte Säule stützt, an deren Boden das stabilste Teilchen prangt, jenes schönste Steinchen klebt, welches das Gebilde prägt, welches das Gefüge trägt, das ganze All zusammenhält. Und das ganze All zusammenhält.